Tja, die Elbe ist für den Hamburger Hafen auch mittlerweile zu flach mit 14 Metern. Die mittlerweile immer größer werdenden Schiffe können Hamburg nicht mehr oder nur bedingt anlaufen. Wir haben darüber geredet, dass der Suezkanal 24 Meter tief ist, damit die großen Öltanker da durchkommen. Und wir werfen mal einen Blick auf die magnetische Weltkarte. Hamburg ist ein sehr wichtiger Hafen für Deutschland und die Schiffe müssen ja irgendwie hier noch dieses Stück durch die Elbe. Und ich weiß auch von Berichten, dass dort schon viel gebaggert worden ist, damit es eben tiefer ist und die Schiffe dort rein können. Ja, aber auch diese Tanker und Schiffe werden immer größer und die können dann nicht mehr in Hamburg anlaufen. Und das heißt, die ja, werden dann hier schon in Rotterdam oder irgendwo oder in Belgien entladen. Und das ist dann letztendlich ein wirtschaftlicher Schaden für Deutschland und für Hamburg. Das heißt, man sollte sich da vielleicht nochmal was überlegen.